ist meine Firma. Geben Sie sie mir zurück. Dann werde ich dafür sorgen, dass Ansgar keine Rolle mehr spielt. Schaffen Sie mir Ansgar vom Hals. Weißt du, von mir aus ruf die Bullen oder lass es sein. Aber ich lasse Mio nicht im Stich. Wir ziehen uns genau nach Plan bei. Unter einer Bedingung. Wir bringen das Baby vorher heraus. Was machen Sie denn hier? Wo ist meine Frau? Ihr ist doch hoffentlich nichts passiert, oder? Ich will jetzt wissen, warum Sie meinen Vater umgebracht haben. Ich warte. Auf was? Auf ein Geständnis. Ich habe keine Ahnung, was du hören willst. Mein Vater, der Mord, die ganze Geschichte. Finden Sie es nicht ein bisschen bizarr, dass Sie das alles immer noch leugnen? Weißt du was? Ich habe Zeit. Meine Tochter ist nämlich in Sicherheit. Ach ja? Sie kommen hier nicht eher raus, bis Sie gesagt haben, was Sie getan haben, klar? Wie viele Fressalien willst du denn noch einpacken? Das Baby ist bei seinem Vater, Tanja wird gestehen. Und eure bescheuerte Entführungsnummer ist so gut wie gelaufen. Man weiß ja nie, hm? Wollen Sie es drauf ankommen lassen? Gut, wie du willst. Also, ich hab's getan. Und jetzt? Jetzt hätte ich das Ganze gern noch ein bisschen genauer. Du willst es genauer hören? Ja. Ich habe deinen Vater Tim Sander getötet. Und ich habe jede einzelne Sekunde genossen. Und da lag er dann mit seinen aufgeschnittenen Pulsadern und hat gewimmert. Okay, das reicht. Du wolltest es doch genauer hören. Er hat gefleht um sein mickriges kleines Ich hab Leben. gesagt, es reicht! Und dann hat er geflennt wie ein Baby. Aufhören! Dazu hast du nicht die Nerven, Kleiner. Sie schläft. Die Omelettes sind noch warm. Ich habe recherchiert. Was? Erinnerst dich doch. Tanja hat doch geschrieben, dass sie angeblich in einem Hotel in der Calle de la Luna abgestiegen ist. Die Straße liegt natürlich gar nicht in Paris. Ja, Calle ist Spanisch. Eben. Das ist eine Straße in Barcelona. Warum? Warum hast du das getan? Timo! Sie hat meinem Vater die Pulsadern aufgeschnitten, hat zugeguckt und es hat sie angemacht. Warum schickt sie mir Emma zurück, obwohl sie gar nicht krank ist? Und warum gibt sie mir eine falsche Adresse? Vielleicht will sie dich eifersüchtig machen. Wie denn das? Na, sie hat sich absichtlich verschrieben, damit du denkst, dass sie mit einem Lover da ist. Und das Kind, sollst du denken, hat sie dir nur geschickt, damit es nicht beim Sex mit Mr. X stört. So was machen Frauen? Klar. Aber Tanja nicht. Ich rufe sie jetzt an. Ich mache euch jetzt mal einen Vorschlag. Es wäre ganz gut, wenn bei dem Kasperle-Theater mal ganz fix der Vorhang fällt und du mir die Fußfessel abmachst. Sonst noch ein Wunsch? Mann, jetzt mach schon, das war der Deal! Shit, ihr Mann. Er fängt an, sich Sorgen zu machen. Wusstet ihr, dass man Handys orten kann? Ja, jetzt nicht mehr. Ich glaube, die hat mich weggedrückt. Toll. Ganz großartig, du Profi. Jetzt kannst du nicht mal mehr eine unverfängliche SMS schreiben, dass es mir gut geht. Ja gut, wir haben uns gestritten, aber wir haben doch nicht aufgehört, miteinander zu reden. Also warum? Ich weiß vielleicht warum.
Vorhin im Schneiders, da hat sie auf deinem Handy angerufen, als du an der Bar warst. Ja, und? Ich habe sie weggedrückt. Kannst du mir mal erklären, warum du unbedingt zahlen möchtest? Weil mir ein weiser Mann beigebracht hat, dass man einen kleinen Betrag investieren muss, um einen größeren zu erhalten. Ah, schön. Also wie viel? 5.000. Ich möchte gerne zahlen. Komm sofort. Du entschuldigst mich einen Moment. Graf Lahnstein. Bezaubernde Göre. Escort-Service? Man gönnt sich ja sonst nichts. Verschwinden Sie, Boss. Erst reden wir. Ich wüsste nicht... Schön. Warten Sie da drüben. Ich bin gleich wieder da. Wer war das? Ach, unwichtig. Sag mir lieber, wofür du das Geld brauchst. Na komm schon, hatte ich deine Latino-Schmalzbacke wieder in Schwierigkeiten gebracht? Du kannst mir alles sagen. Gibt's irgendwas, was ich wissen muss? Du hast keine Ahnung, was die Weltwirtschaftskrise für die Schuhpreise bedeutet. Ich will nicht auf dem Schloss rumlaufen wie Huibu. Weißt du, merkwürdigerweise habe ich trotzdem den Verdacht, dass es was mit deinem Gaucho zu tun hat. Also raus mit der Sprache. Okay. Frau Schneider hat ihn gefeuert und ich bin daran schuld. Frag mich nicht warum, aber ich will das wieder gut machen. Komm schon, du hast doch wirklich genug Geld. Ja, tragisch so ein Migrationshintergrund, aber ich bin nicht die Wohlfahrt. Es tut dir also leid? Sag mal, was hat dich eigentlich geritten, einen Anruf meiner Frau auf meinem Handy wegzudrücken? Ich weiß nicht. Das war halt gerade so nett mit dir. Nett? Ja, ich dachte, dass Was dachtest du? dass Tanja bestimmt wieder schlechte Laune verbreitet. Das war der Grund? Blöder Grund? Ja, absolut idiotischer Grund. Sonja, Tanja, ich Krise, verstehst du das? Und dann kommst du auch noch an und... Du glaubst wirklich, Ansgar macht ernst? Der auf jeden Fall. Hey. Hi. Ich meine, Tristan und Lahnstein Entertainment stehen schon auf seiner Abschussliste. Wer weiß, wer als nächstes dran ist. Hier wird überhaupt nichts abgeschossen. Dafür hat er gar keine Mehrheit im Gremium. Ja, und was ist mit seiner Drohung, sämtlichen Sparten die Budgets zu kürzen, wenn wir Tristan nicht fallen lassen? Er leitet die Bank. Auch die Bank muss sich vor dem Gremium verantworten. Wir müssen nur zusammenhalten. Außerdem hat Ludwig bereits Gegenmaßnahmen getroffen. Sie sind doch alles gar nicht so schlimm. Ja, dann gute Nacht. Gute Nacht. Na, zusammen. Soll ich sie anrufen und dir erklären, was passiert ist? Bist du total verrückt? Sonja, wenn du Tanja jetzt die Wahrheit erzählst, dann wird sie dich hassen. Und ich sag dir was, von Tanja gehasst zu werden, ist kein Blockflötenkonzert. Nee. Ich muss mir irgendeine Ausrede einfallen lassen. Na, zumindest begreife ich jetzt ihr schräges Verhalten. Dazu hast du nicht die Nerven, Kleiner. Ja, sieht man doch voll, dass du eine Knarre in der Hand hast. Ja, und kann man noch rausschneiden. Komm mit. Je mehr wir daran rumschnippeln, desto unglaubwürdiger wird's beim Bullen, Mann. Wieso denn? Sie hat doch alles gesagt. Aber unter massivem Druck. Wir haben das Geständnis erpresst und das merkt man im Video auch an. Jeder Richter wird ihr glauben. Euer Häschen hat's erfasst. Boah, ey, halt deine Fresse, du kotzt mich an! Timo, jetzt beruhig dich, komm mal wieder klar, ey. Ey, das kann doch alles nicht wahr sein. Okay, Leute, jetzt... Mann, ihr wolltet ein Geständnis, ihr habt ein Geständnis. Okay, es ist vielleicht nicht allzu viel wert, aber Mann, ein besseres bekommt ihr nicht, also lasst sie gehen, das macht ihr alles noch viel schlimmer. Oh ja. Schnauze! Leo, noch ein allerletztes Mal. Wenn wir Tanja jetzt gehen lassen, verpfeift uns bei den Bullen. Das heißt für mich Knast in Caracas. Und das überlebe ich nicht. Haben wir uns da verstanden? Wie wär's denn, wenn ihr das nächste Mal erst nachdenkt und dann kidnappt, ihr Dilettanten? Können Sie mal aufhören, ständig zu provozieren und ein bisschen konstruktiv sein? Wenn ihr mich freilasst, dann sehe ich von der Anzeige ab. Es sei denn, das Video taucht im Netz auf. Ihnen glaubt niemand, ja? Verstanden? Komm her. Wie soll's denn jetzt weitergehen? Was gibt's denn da noch zu überlegen? Sie hat recht. Okay, ein Vorschlag. Wir müssen uns alle erst mal beruhigen und ohne Panik alle weiteren Schritte durchdenken. Insofern macht ihr zwei euch nach Hause, ruht euch aus und ich übernehme die Nachtschicht. Okay, Abmarsch, los, keine weiteren Fragen. Los.
Ich bin nicht gut genug für ein LCL-Model. Blöde Kuh! Ich kann mir noch nicht mal mehr diesen scheiß Wäscheservice leisten. Suchst du was? Ja, ein Schlafshirt. Dann viel Glück. Los, Jessica, schnapp sie dir. Ich glaube an dich. Jessica? Was machst du da? Ich hab nur mein Schlafshirt gesucht. Das ist aber nicht dein Schlafshirt. Ich weiß. Aber das Trikot brauche ich ja sonst nicht mehr. Deswegen nehme ich halt das. Jessica? Was ist denn noch? Das ist auch nicht dein Trikot. Wie kommst du darauf? Ich kann doch lesen. Gott! Mir geht viel Geld verloren. Ich bin in Vorleistung gegangen. Das Geld ist doch gut angelegt bei den Goldpreisen im Moment. Ich erwarte ein Ausfallhonorar. Das Mal haben Sie mich nicht verstanden. Sie sind gar nicht in der Position, hier irgendwelche Forderungen zu stellen. Martin Boos. Schon der Name ist ein Witz. Und jetzt kommt die Pointe. Das eben war kein Callgirl, das war ihre Tochter. Habe ich das falsch in Erinnerung, dass sie versehentlich einen Lieferschein unterschrieben hat? Damit ist sie in den Goldschmuggel verwickelt. Wenn Sie meine... Sie wollen richtig Ärger, stimmt's? Ich erwarte Sie morgen in meiner Hotelsuite. Und bitte, keine Plastiktüte. Ich hätte gerne einen Koffer. Aluminium. Vergiss es. Klar, wenn du mir sagst, was? Nicht du, mein Dad. Ach so. Und welcher? Der biologische. Verstehe. Ist nicht einfach, so einen Macht-Heini als Vater zu haben. Was soll das denn heißen? Wie, warte mal, ich dachte, du bist sauer auf ihn. Ja. Ich wollte mir Geld bei ihm leihen. Davon hat er doch genug. Seit wann ist er dir gegenüber so geizig? Seitdem ich ihm verraten habe, dass ich es Emilio geben wollte. Also ich bin mit Ansgar ja nicht immer einer Meinung, aber in dem Fall... Es ist schon blöd, dass du es ihm auf die Nase gebunden hast. Was habt ihr eigentlich alle gegen Emilio? Naja, der hat die Birne halt in den Wolken, ist der Realität völlig fern. Charlie hat mich bekniet, dass ich ihm was auf dem Bau besorge. Ach, und er hat die Türen zugemauert, oder was? Das nicht gerade, aber er scheint keinen Bock zu haben. Und dabei habe ich ihm den Job nur besorgt, damit er seine Kohle für die Fake-Papiere zusammenkriegt. Aber Venezuela ist wie die DDR. Die haben die Arbeit nicht erfunden. Andi, das sind hirnlose Vorurteile. Du kannst dich echt mit meinem Vater zusammentun. Hör mal zu, Kim. Ich weiß, wie es in der Welt läuft. Ach, wie läuft es denn? Was sind die Regeln? Wer ein Bier bestellt, muss es auch bezahlen können. Tja, hättest du meinen Scheck angenommen, dann hättest du eine wunderschöne Tanga-Boutique in Rio aufmachen können. Aber jetzt bye-bye, Popocabana. Ruhe, verdammt. Weißt du was? Ich habe vor dir noch weniger Angst als vor der Heulsuse. Und das könnte ein Fehler sein. Verstehe, du hältst dich für so einen richtig guten Gangster. Nur weil du ein bisschen härter bist als das Weichei. Täuschen Sie sich mal nicht in dem Härtegrad von Timos Eiern. Seid so super allerbeste Freunde. Deswegen hilfst du ihm auch bei dieser dämlichen Aktion. Ja, dumm gelaufen. Du steckst drin und er ist mental ausgestiegen. Schon klar, was jetzt passiert.
Sie versuchen, uns gegeneinander auszuspielen. Süße Versucht. Wirklich, aber klappt nicht. Hat er dir schon mal geholfen? Bei was wirklich Wichtigem? Ja. Auf Mallorca hat er mir geholfen, vor der Ausländerbehörde zu fliehen. Wichtig genug. Und die Kleine? Gehört sie zu dir oder zu ihm? Oder teilt ihr euch sie freundschaftlich zu dritt? Nein. Ich habe mich gefragt, wie funktioniert das wohl? Also, macht ihr da so einen täglichen oder einen wöchentlichen Wechsel? Du magst sie, hm? Und sie mag das Weichei lieber. Schluss, jetzt das Thema ist durch. Ist klar. Was rede ich überhaupt mit Ihnen, hä? Was rede ich mit Ihnen? Mitten ins Herz. Wenn wir uns verlieben, werden im Gehirn ganze Kaskaden von Botenstoffen ausgeschüttet. Dopamin, Adrenalin. Muss Liebe schön sein? Könnt ihr mich mit diesem Thema einfach alle mal in Ruhe lassen? Also ich habe von meinen Eltern gesprochen. Die sind wieder so verliebt wie bei Supertramp in der Grugerhalle 1975. Super. Und ich bin am Ende. Und weißt du warum? Wegen diesem Idioten hier. Aber das hat jetzt ein Ende. Sag mal, übertreibst du da jetzt nicht ein bisschen? Es ist eine Katastrophe. Ich fühle auf einmal Sachen, von denen alle Leute mal sagen, dass sie die fühlen, wenn sie fühlen, dass sie irgendwas fühlen. Dich hat's echt richtig erwischt, oder? Gott, was mache ich denn jetzt? Dana, wie werde ich dieses Gefühl wieder los? Wir machen morgen einen Wellness-Power-Pizzatag. Ich schwöre dir, das hilft immer. Am Pool chillen? Nackige Typen abchecken? Mhm. Ja. Vielleicht finde ich da ja noch jemanden, der mir das Hirn wegfühlt. Was? Ich hab Hirn? Kriege ich einen Schluck? Oh. Sorry. Glaubst du, deine Freunde kommen wieder? Vielleicht sind sie schon bei der Polizei. Sehr, sehr witzig. Morgen. Morgen. Ey, für mich ist der Sojalatte. Pass auf, ich habe ein neues Handy organisiert mit Prepaid-Card. Das heißt, keiner kann uns nachverfolgen, okay? Und die Tante kann mit ihrem Mann telefonieren. Da denkt die Mann mit, wie geil. So, hoch jetzt. Hoch, hab ich gesagt. Los, auf den Stuhlen und anrufen. Los! Was soll ich denn sagen? Von Lahnstein? Hey, ich bin's, Tanja. Hast du ein neues Handy? Ja, ich habe mein altes verloren am Flughafen. Wie geht's Emma? Gut. Tanja, ich wollte dich da gestern Abend nicht wegdrücken. Ich war gerade nur in einem wichtigen Gespräch mit einem Mandanten und dann wollte ich dich zurückrufen, aber dann hast du mich weggedrückt. Tanja, bist du noch dran? Ja. Hör zu, ich weiß, dass wir in der Einschätzung der Gesamtsituation im Moment... Tanja, ich vermisse dich. Ich vermisse dich auch. Sebastian, küss Emma von mir und denk an ihren Fencheltier, ja? Ciao. Fencheltee? Sie
weiß doch ganz genau, dass du davon Pusteln bekommst. Ja, doch, so lässt es sich aushalten. Hey, heute gibt's einen Schnupperkurs in Yoga. Nö. Diese komischen Japaner mit ihren Verrenkungen, bei denen man sich Knoten in alle möglichen Körperteile macht. Yoga kommt aus Indien. Inder sind ja wohl auch komische Vögel. Die bieten Kühe an. Daniel ist mit einer Kuh zusammen. Warum sollte denn ausgerechnet das mein Problem lösen? Interessante Logik. Du sollst wirklich mal an deinem Karma arbeiten. Mein Karma sollte mal lieber was für mich tun. Kein gutes Karma. Karma muss sich erst noch aufwärmen. Ja, pass auf, jetzt gleich. Hallöchen. Alle guten Dinge sind 3. Nächste wird der Hammer, den schnapp ich mir. Lass uns abhauen. Ja, wohin denn? Egal, von mir aus beten wir Kühe an. Von Anstetten? Graf Landstein ist eben unten in der Lobby erschienen. Wunderbar. Dann machen Sie mal schön Ihren Job. Sie können sich dann später Ihre Belohnung abholen. Ja, bitte? Ludwig von Lahnstein für Sie. Danke. Hallo. Hallo. Störe ich? Hat auf diese Frage schon mal jemand ehrlich geantwortet? Mit ein bisschen Glück räumt er heute schon seinen Stuhl. Heute schon? Ich hoffe, Sie nehmen sich ein Beispiel daran, wenn es um die Übertragung meiner Anteile geht. Sie haben mein Wort. Sobald Ansgar den Vorsitz abgibt, überträgt ihm das Gremium 50% von Linie CL. Dann kann die Show ja beginnen. Cheers. Cheers. Graf Landstein, schön, dass Sie es einrichten konnten. Und meinen Kopf haben Sie auch dabei. Ich liebe Aluminium. Ich glaube kaum, dass ich nachzählen muss. Wir sind ja Ehrenmänner. Diesmal sind Sie noch damit durchgekommen, aber das nächste Mal, wenn Sie versuchen, mich zu erpressen, ist der da nicht aus Aluminium, sondern aus Zink und ein bisschen größer. Und Sie liegen drin. Wie viel würden Sie drauflegen, damit die Zollpapiere mit der Unterschrift Ihrer Tochter für immer verschwinden? Hey, nur ein Scherz. Eigentlich waren wir doch ein gutes Team beim Goldschmuggel, oder? Team? Wir waren kein Team. Sie sind ein kleiner Ganove, mehr nicht. Und Sie sind ein Anzugtäter. Ohne mein Know-how wären Sie doch komplett aufgeschmissen gewesen. Sehr lächerlich. Der ganze Goldschmuggel war mein Plan, meine Idee. Und ich hatte auch die ganze Zeit die Fäden in der Hand. Also, den Plan? Wir pressen Tanjas Mann. Sag mal, hakt's bei dir? Warum? Er hat die Kohle und wir müssen uns absetzen. Absetzen? Na klar. Ey, nach der Operation Geständnis wird es für uns hier einfach zu heiß. Hey, aber so eine Lösegeldforderung, ist das nicht ein bisschen heftig? Können wir Tanja nicht fragen, ob sie uns noch mal so einen Scheck ausschreibt? Ey, selbst wenn sie es machen würde, was meinst du, wie die Banken reagieren, hä? Die würden sofort misstrauisch werden. Hey, ihr Mann nicht, oder was? Scheiße. Achtung, der Feind hört mit. Hi. Hi. Ich wollte mich entschuldigen. Ach, Wegen meiner blöden Aktion vorgestern im Schneiders. Ich habe versucht, das gut zu machen. okay, und wir kürzen die Sache an dieser Stelle ab. Danke und tschüss. Los! Alter, das war ein bisschen heftig, oder? Und? Bist du dabei? Wir atmen tief ein
Wir atmen tief aus. Wir entspannen uns. Ich pack's nicht. Düsseldorf ist so groß. Warum muss dann Daniel mit seiner Bimme Helene ausgerechnet hier auftauchen? Ja, hör auf den Lehrer und entspann dich. Als nächstes machen wir eine Partnerübung. Dafür stehen wir alle auf. Wir wenden uns der oder dem Nebenstehenden zu und legen uns sanft die Hände auf die Schultern. Hey. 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 Wir legen uns sanft die Hände auf die Schultern. Und blicken uns freundlich in die Augen. Und Tanja wollte, dass ich Emma Fencheltee gebe, obwohl sie weiß, dass sie darauf allergisch reagiert. Komisch. Mütter vergessen doch sowas nicht. Na eben. Das war ein versteckter Hinweis. Ich bin mir sicher, die wollte mir irgendwas mitteilen. Alles klar. Frau Wolf? Ja. Sie sind doch mit der Reiseplanung meiner Frau vertraut. Wieso stimmt was nicht? Ja, möglicherweise. Sie hatten doch Paris gebucht. Ja, da ist die Messe. Hätte ja sein können, dass da in letzter Sekunde irgendwas umdisponiert wurde. Nein. Und mit dem Fahrservice? Ist da alles glatt gelaufen? Naja, die haben angerufen und gesagt, dass sie ihre Frau bei Linie CL nicht angetroffen hätten. Sie war wohl schon weg. Und das sagen Sie mir erst jetzt? Also Frau Dröge und ich waren der Meinung, dass Ihre Frau wohl ein Taxi genommen hat. Das kommt doch vor. So was darf aber nicht vorkommen. Verdammt noch mal! Das ist Ihre Verantwortung. Und wenn dieses Jahr die Welt untergeht, dann bin ich wohl auch schuld, oder was? Also Yoga wird bestimmt nicht mein Lieblingssport. Meiner ist recht nicht. Blöde Japaner. Ich meine Inder. Blöde Inder. Wir lösen uns aus dieser Position, beenden die Partnerübung und gehen in den Baum. Wir verwurzeln uns tief im Boden. Also bei mir verwurzelt da nichts. Bei dir? Psst. Ich glaube, in Helenas Baum sitzt eine Schlange. So von Baum zu Baum kannst du noch? Nee. Ich auch nicht. Und jetzt? Fall ich einfach um. Danke für die Auskunft. Nichts. Niemand scheint Tanja gefahren zu haben. Ja, danke. Im Flugzeug war sie auch nicht. Im Hotel hat sie auch nicht eingeschickt. Mein Gott. Und jetzt? Sag mal, hat Clarissa von Anstetten sich in letzter Zeit komisch verhalten? Ja, keine Ahnung, was bei ihr komisch ist. So gut kenne ich sie ja nicht. Glaubst du, sie hat was damit zu tun? Was hat das in deiner Tasche zu suchen? Clarissa ist zurück. Sie will Rache. Und ich werde bestimmt nicht untätig herumsitzen und abwarten, was sie vorhat. Was hast du vor? Ich gehe jetzt zu Clarissa von Anstetten und mach dir die Hölle heiß. Um das zu tun, solltest du dir verdammt sicher sein. Der Junge. Okay, wir brauchen jetzt nur noch eine... Genau, eine Null. Wie? Noch eine? Wie viel Kohle willst du denn verlangen? 3 Millionen. Das ist zu viel. Wieso? Die sind so reich, die haben eine eigene Bank. Was ist jetzt mit der Null, hä? Ist dir klar, dass du gerade die Chance hast, die Sache zu einem guten Ende zu bringen? Indem ich sie freilasse, oder was? So, und jetzt brauchen wir nur noch ein richtig dickes, fettes Ausrufezeichen. Wir müssen beim Kopieren darauf achten, dass wir keine Fingerabdrücke hinterlassen. Timo? Ein Ausrufezeichen. Ja. Emilio, wir müssen vorher noch was klären.
Also wir ziehen die Erpressung zusammen durch und danach kannst du dich absetzen, okay? Ich stelle mich der Polizei, ich bleib hier. Leonie, du bist doch ein schlaues Mädchen und du hast es selber gesagt, eure Lage kann nur schlimmer werden. Lass mich frei. Und ich gehe nicht zur Polizei, ich verspreche es dir. Sorry, aber das nehme ich Ihnen einfach nicht ab. Selbst wenn ich zur Polizei gehen würde, dann hättet ihr die Sache freiwillig beendet. Sowas zählt vor Gericht. Leonie, mein Mann ist nicht dumm. Er hat wahrscheinlich längst die Polizei eingeschaltet. Und deine Freunde sind nicht geschickt genug, sich einer Fahndung zu entziehen. Du hast das selber gesehen, sie machen 1000 Anfängerfehler. Ich lass mich von Ihnen nicht belabern. Außerdem habe ich überhaupt keinen Schlüssel für die Kette. Es ist wegen Emilio, richtig? Du willst ihn nicht hängen lassen, weil du denkst, du bist ihm was schuldig. Und er hat Angst vor der Abschiebung. Ich höre Ihnen überhaupt nicht zu. Leonie, wenn du mir schon nicht glaubst, dass ich nicht zur Polizei gehe, dann glaubst du mir vielleicht, dass ich Emilio bei meiner Aussage nicht erwähnen werde. Warum sollte ich? Er hat das für seinen Freund getan und da habe ich Respekt vor. Es wäre nicht fair, wenn er am härtesten bestraft wird. Sie glauben wirklich, dass ich Sie wegen dieses vagen Versprechens einfach freilasse? Wie kommen Sie darauf? Weil du weißt, dass das die einzige Chance ist, die Emilio noch hat. Man wird mich nach meinen Motiven fragen, ich zeige das Video und selbst wenn Sie das Video nicht als Beweis akzeptieren, vielleicht kommen gewisse Dinge wieder ins Rollen und die Ermittlungen gegen Tanja werden wieder aufgenommen. Ich meine, du bist so total aufgeschmissen ohne mich. Ja, gut. Dann muss ich halt das richtig große Ding alleine durchziehen. Was denn für ein großes Ding? Ja, ich habe an eine Tanga-Boutique an der Copacabana gedacht. Du bist so ein Spinner. Ja. Jessica. Was denn? Man kann dem Schicksal sowieso nicht entkommen. Ja, lies doch, da drin das Horoskop, da steht auch sowas. Ein Horoskop. Was bist du nochmal? Skorpion. Skorpion. Auch wenn Ihre Chancen bei Ihrem Schwarm momentan nicht gerade zum Besten stehen. Geben Sie die Hoffnung nicht auf, das Schicksal ist auf Ihrer Seite. Siehst du? Daniel, Fritsche und ich, wir sind füreinander bestimmt. Ich werde so lange um ihn kämpfen, bis er das auch kapiert. Tristan, jetzt sieh's doch ein. Leinstein Entertainment war nie viel mehr als dein Privatspielzeug. Und dafür ist es in letzter Zeit ein wenig zu unrentabel und ein bisschen zu kostspielig. Was glaubst du eigentlich, wie lange du noch am Ruder sitzt? Ja, ich würde sagen, noch eine ganze Weile. Das würde ich nicht sagen. Was denn? Sie haben sich tatsächlich mit diesem Verlierer eingelassen? Im Moment fühlt es sich so an, als hätte ich die richtige Entscheidung getroffen. Lässt du uns bitte allein, Tristan? Ansgar, ich erwarte von dir, dass du den Vorsitz im Gremium abgibst. Und deine Stimme auch. Bist du irre? Warum sollte ich? Achtung. Deshalb. Ohne mein Know-how wären sie doch total aufgeschmissen gewesen. Das ist ja lächerlich. Der ganze Goldschmuggel war mein Plan. Meine Idee. Und ich hatte auch die ganze Zeit die Fäden in der Hand. Ich muss schon sagen, Sie werden Ihrem Ruf nicht gerecht. Das war fast zu einfach. Sie enttäuschen mich, liebste Gräfin. Sie sollten doch wissen, dass derartiges Material vor Gericht nicht als Beweis zugelassen ist. Sicher, aber um einen Verdacht zu schüren, reicht es, damit der Zoll seine Ermittlungen aufnehmen kann. Schön. Aber dann hängt Nico auch mit drin.
Bist du bereit, sie über die Klinge springen zu lassen, nur um mich loszuwerden? Es ist schon erbärmlich, wie Sie sich wenden. Wenn man verloren hat, muss man auch dazu stehen. Du bist ein Narr, dass du dich mit dieser Schlange eingelassen hast. Nein, Ansgar, der Narr bist du. Du bist über deine eigene Arroganz gestolpert. Noch bin ich nicht gestolpert. Heißt das, du willst nicht zurücktreten? Ich hatte nicht erwartet, so weit gehen zu müssen. Was soll das sein? Das sind die Einfuhrpapiere, die Ihre Tochter unterschrieben hat. In Kopie. Das Original liegt für den Zoll bereit. Du mieser Scheißkerl. Es ist vorbei, Ansgar. Kleiner Scheißer, wo ist meine Frau? Komm schon, Leo, du musst fester zuschlagen. Ich halte mein Versprechen. Du kannst dich auf mich verlassen. Endlich. Halt. Sie bleiben bei Ihrem Versprechen. Kleine, du bist sowas von naiv. Das können Sie doch nicht machen. Da muss ich meiner Freundin recht geben. to your heart.